Shampoos ohne Sulfate. Das erste Shampoo ist von der Marke Logona. Die gibt es in jedem guten Bioladen. Das Pflegeschampoo für alle Haartypen und wir machen mal den Checkup hinten drauf und da sind keine Sulfate mit drin. Genauso wie beim Neem Balance Shampoo von Cardi. Die machen eigentlich Pflanzen und Hennehaarfarben. Das ist mit den Shampoos richtig gut gegen Schuppen und auch da sind keine Sulfate enthalten, sondern nur gute Inhaltsstoffe. Auch Veleda ist bekannt für schöne Inhaltsstoffe. Das Pflegeschampoo mit Hirse ist für alle Haartypen geeignet und hat richtig gute Inhaltsstoffe. Und Cantu für Locken darf nicht fehlen. Schon seit vielen Jahren Sulfat frei, weil das ja auch für Locken wirklich ein essentieller Baustein ist bei der Haarpflege. Und zu guter Letzt Annemarie Burland. Das Aqua Shampoo für normales und trockenes Haar ist selbstverständlich auch ohne Sulfate und ansonsten mit sehr hochwertigen Inhaltsstoffen.